ഹായ് ഫ്രണ്ട്സ്, GK മാജിക് ക്വിഷിൻ്റെ പുതിയ വീഡിയോയിലേക്ക് എൻ്റെ എല്ലാ കൂട്ടുകാർക്കും സ്വാഗതം. ഹോസ്പിറ്റൽ മെഷീനുകളെക്കുറിച്ചുള്ള ലാസ്റ്റ് വീഡിയോ ആണ് നമ്മളിന്ന് നോക്കുന്നത്. റീഹാബിലിറ്റേഷൻ എക്യുപ്മെൻറ്റ്, ദസ് റീഹാബിലിറ്റാസിയോൺസ്ഗെരേറ്റ്, ദി റീഹാബിലിറ്റാസിയോൺസ്ഗെരേറ്റ്. Das Rehabilitationsgerät ist ein medizinisches Gerät, das zur Unterstützung und Förderung der Rehabilitation und Wiederherstellung von Patienten mit körperlichen oder motorischen Einschränkungen verwendet wird. A rehabilitation device is a medical device used to support and promote the rehabilitation and recovery of patients with physical or motor impairments. Die Unterstützung, die Unterstützungen, Support, die Förderungen, Promotion, die Wiederherstellung, die Wiederherstellungen, Recovery, körperlich, physical, motorisch, motor, die Einschränkung, die Einschränkungen, Restriction. Patient lift, der Patientenlift, die Patientenlifte. Der Patientenlift ist ein medizinisches Gerät, das zur sicheren und schonenden Umlagerung und Mobilisierung von Patienten mit eingeschränkter Mobilität verwendet wird. A patient lift is a medical device used for the safe and gentle transfer and mobilization of patients with a limited mobility. Sicher, safe, schonend, gentle, die Umlagerungen, Rearrangement, die Mobilisierung, die Mobilisierungen, Mobilization, eingeschränkt, limited, die Mobilität, Mobility. Medication dispenser, der Medikamentendispenser, die Medikamentendispenser. Der Medikamentendispenser ist ein medizinisches Gerät, das zur automatischen Verabreichung von Medikamenten an Patienten zu festgelegten Zeiten verwendet wird. A medication dispenser is a medical device used to automatically dispense medications to patients at scheduled times. Automatisch, automatic, die Verabreichung, die Verabreichungen, Administration, festgelegt, settled, die Zeiten, times. Aseptic device, das Aseptic Gerät, die Aseptic Geräte. Das Aseptic Gerät ist ein medizinisches Gerät, das zur Aufrechterhaltung einer aseptischen Umgebung und zur Verhinderung von Infektionen in medizinischen Einrichtungen verwendet wird. An aseptic device is a medical device used to maintain an aseptic environment and prevent infections in medical settings. Die Aufrechterhaltung, Maintenance, aseptisch, aseptic, die Umgebung, die Umgebungen, Environment, die Verhinderung, die Verhinderungen, Prevention, die Einrichtungen, Equipment. Biochemistry Analyzer, der Biochemie Analysator, die Biochemie Analysatoren. Der Biochemie Analysator ist ein medizinisches Laborgerät, das zur Analyse von biochemischen Parametern in Blut oder anderen Körperflüssigkeitsproben verwendet wird. A biochemistry analyzer is a medical laboratory device used to analyze biochemical parameters in blood or other body fluid samples. Das Laborgerät, die Laborgeräte. Laboratory equipment, die Analyse, die Analysen, Analysis, biochemisch, biochemical, der Parameter, die Parameter, Parameter,
The Körperflüssigkeits probe, body fluid sample. Oxygen concentrator. Der Sauerstoffkonzentrator, the Sauerstoffkonzentratoren. Der Sauerstoffkonzentrator ist ein medizinisches Gerät, das zur Konzentration von Sauerstoff aus der Luft verwendet wird, Patienten mit Atemproblemen zu versorgen. An oxygen concentrator is a medical device used to concentrate oxygen from the air to supply patients with breathing difficulties. Der Sauerstoff, Oxygen, die Luft, Air, das Atemproblem, die Atemproblemen, breathing problem, versorgen to supply. Doppler, der Doppler, die Doppler. Der Doppler ist ein medizinisches Gerät, das zur Messung der Blutflussgeschwindigkeit und Richtung in Blutgefäßen mittels Ultraschall verwendet wird. A Doppler is a medical device used to measure the velocity and direction of blood flow in blood vessels using ultrasound. Die Blutflussgeschwindigkeit, die Blutflussgeschwindigkeiten, Blood Flow Rate, die Richtung, die Richtungen, Direction, das Blutgefäß, die Blutgefäße, Blood Vessel, mittels, using, der Ultraschall, die Ultraschale, Ultrasound. Patient Scale, die Patientenwaage, die Patientenwagen. Die Patientenwaage ist ein medizinisches Gerät, das zur genauen Messung des Körpergewichts von Patienten, insbesondere in Krankenhäusern und Pflegeeinrichtungen, verwendet wird. A patient scale is a medical device used for the accurate measurement of a patient's body weight, particularly in hospitals and care facilities. Genau, accurate. Das Körpergewicht, die Körpergewichte, Body Weight. Das Krankenhaus, die Krankenhäuser, Hospital. Die Pflegeeinrichtung, die Pflegeeinrichtungen, Care Home. Blanket and Fluid Warmer, der Decken- und Flüssigkeitswärmer, die Decken- und Flüssigkeitswärmer. Der Decken- und Flüssigkeitswärmer ist ein medizinisches Gerät, das zur Erwärmung von Decken und Infusionslösungen verwendet wird, Hypothermie bei Patienten zu verhindern. A blanket and fluid warmer is a medical device used to warm blankets and infusion solution to prevent hypothermia in patients. Die Erwärmung, die Erwärmungen, Warming, die Decke, die Decken, Blanket, die Infusionslösung, die Infusionslösungen, Infusion Solution, verhindern to prevent, die Hypothermie, die Hypothermien, Hypothermia. Positioning device, das Lagerungsgerät, die Lagerungsgeräte. Das Lagerungsgerät ist ein medizinisches Gerät, das zur Positionierung und Lagerung von Patienten in einer bestimmten Lage verwendet wird, Druckgeschwüre zu verhindern und die Heilung zu fördern. A positioning device is a medical device used to position and support patients in a specific position to prevent pressure ulcers and promote healing. Die Positionierung, die Positionierungen, Positioning, die Lagerung, die Lagerungen, Support, bestimmt, specific, das Druckgeschwür, die Druckgeschwüre, Pressure ulcer, verhindern to prevent, die Heilung, Healing, fördern to promote. Sleep apnea device, das Schlafapnoe-Gerät, die Schlafapnoe-Geräte.
Das Schlafapnoe-Gerät ist ein medizinisches Gerät, das zur Behandlung von Schlafapnoe verwendet wird, indem es den Atemweg offen hält und den Patienten mit Sauerstoff versorgt. A sleep apnea device is a medical device used to treat sleep apnea by keeping the airway open and supplying the patient with oxygen. Die Behandlungen, Treatment, die Schlafapnoe, Sleep apnea, die Atemwege, Airway, open, halten to keep, der Sauerstoff, Oxygen, versorgen to supply. Blood cell counter 1 set, der Blutzellenzähler 1 set, die Blutzellenzähler 1 set. Der Blutzellenzähler 1 set ist ein medizinisches Laborgerät, das zur automatischen Zählung von Blutzellen wie Erythrozyten, Leukozyten und Thrombozyten in einer Blutprobe verwendet wird. A blood cell counter 1 set is a medical laboratory device used for the automatic counting of blood cells such as erythrocytes, leukocytes and thrombocytes in a blood sample. Die Zählungen count automatisch, automatic, die Blutzellen, blood cell, der Erythrocyte, die Erythrocyten, erythrocyte, der Leukocyte, die Leukocyten, leukocyte, der Thrombocyte, die Thrombocyten, thrombocyte, die Blutprobe, die Blutproben, blood sample. ഇത്രയുമാണ് നമ്മൾ ഇന്ന് ഈ വീഡിയോയിൽ നോക്കിയത്. എൻ്റെ ഈ വീഡിയോ എല്ലാവർക്കും മനസ്സിലായിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ ലൈക്ക് ചെയ്യുക, ഷെയർ ചെയ്യുക, സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. തൊട്ടടുത്തുള്ള ബെല്ലൈക്കൺ കൂടി പ്രസ് ചെയ്യുകയാണെങ്കിൽ ഞാനിടുന്ന വീഡിയോസ് നിങ്ങൾക്ക് നോട്ടിഫിക്കേഷനായിട്ട് വരുന്നതായിരിക്കും. അപ്പോൾ അടുത്ത വീഡിയോയിൽ കാണാം.